Hi, mein Name ist Thomas Bauer von der Firma GEA. Ich bin einer der Speaker des Webinars am 10.12. zusammen mit meinem Kollegen Mirko Holthaus von Velotec. Und wir werden im Webinar genauer darauf eingehen, wie das Siemens EMS sich in unserem Edge-System auswirkt und welche Funktionalitäten es konkret da erfüllt. Melde dich jetzt zu unserem Webinar an, bring deine Fragen mit, wir freuen uns auf dich.